Grüezi wohl, wie kann ich Ihnen helfen? Mir ist da nicht mehr so viel zu helfen. Ja, genau, mir auch nicht. Sorry, sorry, sorry. Ja. Ich bin gerade die ganze Zeit am Schauen wegen dieser Grösse Okay, da. ja, ich schau mal schnell im Ja, Lager. das wär- Kleinen Moment. ja, Moment. Ah, was hat er jetzt nochmal ganz genau wollen? Von welchem Shirt nochmal? Ah, was nochmal für eine Grösse? L, XL? Ich sag einfach, ich has nicht. So, und Sie sind fündig geworden? Ah, wohl, das T-Shirt, jawohl. Ja, was darf sonst noch sein? Und können Sie mir das schnell einpacken? Einpacken? Ja, Ist genau. das Schenkli? Ja. Kleinen Moment schnell. Du, Chef, die Frau da vorne, die das T-Shirt will kaufen, die will das Päckchen einpacken lassen. Was meinst du? Wir haben mehr als genug Verpackungssachen da in unserem Lager. Du kannst Nein, ganz aber einfach- ich Nein, kann das du doch musst nicht. es machen. Nein. Oh, Scheiße, was mache ich jetzt? Was mache ich jetzt? Egal, egal. Da bin ich wieder. Folgendes. Leider ist unser Päckchenpapier jetzt gerade ausgegangen. Schauen Sie, aber gerade dort vorne rechts hat es einen Franz Karl Weber. Ob ich Rabatt könnte auf das T-Shirt geben? Tatsächlich leider nicht. Nehmen Sie 50% unter uns 50%? Ja. Schaffe ich kostenlos, oder was? So, hat alles Passt. gepasst? Alles perfekt sein, danke. Jawohl, Ja. ja. Vielmal, ich kaufe es dann online. Wieso nehmen Sie es nicht gerade mit? Ich habe keine Lust, heimzutragen. Du.